Rundumleuchter anschließen Drehen Sie die Vorderseite der Halterung der Rundumleuchter ab. Schließen Sie plus und minus korrekt an die Schleifkontakte an. Dies ist auf der Halterung deutlich gekennzeichnet. Ziehen Sie die Verkabelung durch die Halterung. Drehen Sie die Vorderseite wieder auf die Halterung. Schließen Sie die Verkabelung an eine Stromversorgung an. Die Halterung der Rundumleuchten versorgt die Rundumleuchte nun mit Strom und dient gleichzeitig als Stütze und Stromanschluss. Für weitere Informationen besuchen Sie bitte www.fahrzeugled.de Querstrich Blitzer minus und minus rundum leuchten. Untertitelung des ZDF für funk, 2017 Die Highlights apostle untertitelung des ZDF für funk, 2017 Sterbtolz marketgerültC tenant Click-Taste uster und verlangt Moss. Sehr gut! Untertitelung des ZDF, 2020